Hey Kameramagier, ich habe dir eine kostenlose Logo-Wall-Background-Animation gemacht, die glücklicherweise auch noch mit einigen weiteren Presets kommt. Und diese Presets findest du bei mir auf der Webseite unter Graphic Templates, Free Animated Backgrounds und da siehst du sie. Die meisten sind so trippy und abstrakt, aber für ein paar Overlays und für ein paar Farbakzente ist das schon was ganz Lustiges. Die Installation ist super simpel. Du klickst hier einfach nur auf Download, dann klickst du das runtergeladene DRFX-File an und schon fragt dich der DaVinci Resolve, ob du das File überspeichern willst oder installieren willst. In meinem Fall mache ich das jetzt nicht, weil ich habe es ja schon. Die Backgrounds findest du dann in deiner Effekt-Library unter Generators, unter BG Colors, BG Ripples, BG Logo Wall. Die können wir uns ja mal reinziehen. Und dann musst du hier oben noch dein Logo tauschen. Ich nehme hier jetzt mal mein Standard-Dummy-Logo für solche Sachen und du siehst, es passt sich automatisch an die Größe an und die können wir natürlich noch einstellen, wie wir wollen. Yeah! Und weißt du, was du in den Generators auch noch finden solltest? Meine Countdown-Timer, die du dir kostenlos runterladen kannst. Und falls du das schon gemacht hast, ich habe erst neulich diesen hier neu hinzugefügt. Und falls du mehr über Backgrounds wissen willst und wie man sie erstellt, dann schau doch in die Presets, die du gerade eben runtergeladen hast. Oder guck dir das Video von der Sophia hier drüben an, die dir zeigt, wie sie einen Retro-Background erstellt. Ich wünsche dir viel Spaß damit. Bis zum nächsten Mal, Kameramagier. Ciao.